Loreley, die Zauberin So schön war ihr Gestalt Er sprach zu ihr gerühret Du arme Loreley, wer hat dich denn verführet Zur böser Zauberei Herr Bischof, lasst mich sterben Ich bin des Lebens müd Weil jeder muss verderben Der mir ins Auge sieht Mein Augen sind zwei Flammen Mein Arm ein Zauberstab O legt mich in die Flammen O brechet mir den Stab Ich darf nicht länger leben Ich liebe keine mehr Den Tod sollt ihr mir geben Drum kam ich zu euch her Mein Schatz hat mich betrogen Hat sich von mir gewandt Ist fort von hier gezogen Dort in ein fremdes Land Die Augen sanft und milde Die Wangen rot und weiß Die Worte still und milde Das ist mein Zauberkreis Ich selbst muss drin verderben Das Herz tut mir so weh Verschmerzen möchte ich sterben Wenn ich mein Bildnis sehe Drum lasst mein Recht mich finden Mich sterben wie ein Christ Denn alles muss verschwinden Weil er nicht bei mir ist Drei Ritter lässt er holen Bringt sie ins Kloster hin Geh Lore, Gott befohlen Sei dein berückter Sinn Du sollst ein Nennchen werden Ein Nennchen schwarz und weiß Bereite dich auf Erden Zu deiner Todesreis Zum Kloster nun sie ritten Die Ritter alle drei Und traurig in der Mitten Die schöne Lorelei O Ritter lasst mich gehen Auf diesen Felsen groß Ich will noch einmal sehen Nach meines liebsten Schloss Der Felsen ist so jehe So steil ist seine Wand Da klimmt sie in die Höhe Bis dass sie oben stand Die Jungfrau sprach Da geht ein Schifflein Auf dem Rhein Der in dem Schifflein steht Da soll mein Liebster sein Mein Herz wird mir so munter Es muss mein Liebster sein Da lehnt sie sich hinunter Und stürzt in den Rhein Ende von Lorelei Die Zauberin Diese Aufnahmen sind in der Public Domain Gelesen von Old Zach